Okay, Männer, Dere. Es geht weiter bei Creativerse. Und ich glaub, wir befinden uns jetzt in Folge 196. Das heißt, bis 200 haben wir nimmer weit. So, das war jetzt das Büro des Bürgermeisters. Der Hauster. Ja gut, wir müssen noch ein bisschen ausbauen, gell? Da rum ist noch ein bissel leer. Da genauso. Und da rum. Bescheiden, oder? Aber bumm, die kriegen wir noch hin. Pass auf, draußen schaut aus. Ach so. Pass auf, zuletzt haben wir den Garten gemacht, gell? Da links und rechts. Da ist Punkt geworden. Der Blämegarten vom Rathaus. Da haben wir den Weg hingezogen. Und hinten wieder um, gell? Ja gut, passt schon. Ich mein, ich kennt sich wieder aus. Und heut wollt ich eigentlich meine Feuerwehrwache bauen. Und das tun wir. Denn die hab ich wieder mal in meiner Privatwelt erstellt. Die haben wir nochmal, der Blueprint. Und da soll die Feuerwache genau da herkommen. Da fünfe. Und da fünfe. Da rum war's genauso, oder? Da war's sogar mehrer. Wenn du fünf oder sieben haben. Da rum sind fünfe. Ja gut, warte mal. Mein Blueprint, ja, pass auf. Und da hab ich mittlerweile ein bisschen mehr drin, seht ihr das? Alles aus meiner privaten Welt. Aber wir brauchen die Feuerwache. Moment, dafür brauch ich Kohle. Wo ist denn der Teleporter? Geht ja. Also geht, oder? Jetzt grad nicht das nächste. Ja, und die Damen, wie schaut aus? Die haben nix. Die Pfeifen. Bei der Berghütte. Baumhaus. Denn wir brauchen Moneten. Da haben wir noch gut. Die Moneten für den Blueprint. Get Cornerstone. Was ist denn das? Bei der Sandblöcke, ja gut, so groß ist das Thema nicht. Brüder und Schwestern, wir fliegen da um. Alter, Honig, schön. Wo reichert da Pflanzen? Ja gut, vielleicht brauch ich die mal größer. Bei Gelegenheit. Okay, Mann. Ich glaub, das hab ich schon gesagt, oder? Mein Jobblatt, der muss noch ein bissel grüner werden. Der passt doch nicht. Noch nicht grün genug. Okay, Blueprint. Ja, her damit. Wo spricht er? Da her. Der hört, wir müssen ein bissel um, oder? Was sagt er dazu? Pass auf, do bei de 5. Hätt ich do bei 7. Dann wart mer widder so wie do drüben, oder? Passt dir des? Ich glaab, es sollt passen. Pass auf, do is e bissel grün. Ja, des passt, oder? Tät ich sagen. Do is die Tor, seht das? Do kummt dann des Feuerwehrauto raus. Do is der Haupteingang. Freunde, wir platzieren. Des passt. Pass auf, Kit brauchen mer koans. Wenn mer schun haben. Läuft schun, läuft, oder? Aber wir müssen noch e bissel freiraumen, oder? Der Schrott do, der is fehl am Platz. Pass auf, des Material. Ja gut, auch wieder, gell? Pass auf, wenn ein Blueprint. Do geht des nix. Ja gut, do komm ich schun uff. So, Platz hab ich natürlich widder koan, gell? Meine Pflänzlein. Vielleicht hätt ich die drüben lassen sollen. Dann hätt ich mehr Platz. Der Stone Block Wall. Hast du den? Do könne mer gleich mal hinmauern. Jawohl. Moment, rote Blick. Bei der Burm, gleich die Grundmauer. Do weiß gleich mal, wie groß des Ding wird. Wobei es net ganz so groß wird, gell, wie des Rathaus. Okay, Mann. Die Blöcke sin schun mal fort. Aber jetzt hab ich, oh Gott, meinen Boden vergessen, schun. Ich hab nämlich en wunderbaren Boden einerzogen. Ja gut, den muss ich selber mache. Ja, wenn du einen Blueprint machst, dann darfst du net do herstellen, sondern musst noch en Block tiefer setzen. Dann nimmt er alles mit. Wart, ich bin drauf geschissen. Meine roten Blöcke, pass auf. Ich hab noch e paar. Und im Fall der Fälle geht's aus, gell? Eigentlich. Ich weiß net, der Boden mit dem kleinen Hahn. Oder mach ich das jetzt mal fertig? Bitte, wir brennen durch. So, beim Fensterlein. Meine Säulen. Wart mal, das ist der Eingang. Da kennt ich doch gleich mal aus. Aber das hab ich wieder mal mit dem Creator-Modus erstellt. Da hat ein bisschen mehr Auswahl. Und was sagt er? Zwei Fenster fehlen. Da drum, die sind schon drin. Wo fehlen noch Fenster? Pass auf, da Limestone. Mister Limestone, bitte melden. Bei der Vorgibi. Ja gut, der wird gleich hängen. Kriegt den Bann. Das war die Fensterlein. Pass auf, da hab ich was geziegelt. So, hab ich schon ein Auto mit dem Schlamassel. Da hat die Plattel im Weg, dieses Klump. So, wieder mal der Blood of the Sun Dragon. Der läuft da ständig, gell? Ein Smash Hit. Der treibt dir beim Bauen. Okay, sagt er, wie schaut das aus mit dem Plattelchaos? So, der Limestone ist fort. Aha, der Bagger, da geht er. Hey Bruder, freie Bahn. Passt, oder? Zumindest für eine Weile. So, do mit zu. Hau es ewig. Damit die Kacke schwindet. Net das. So, do wore die Finster. Do kriegt jede Menge Holz in die Hand, gell? Respekt. Ja gut, den Baum, den muss ich widder mol offline wegreißen. So, do reißt er jetzt, was reißt er weg? Eins, zwei. Und weg war er. Okay, Cowboys. Hätt ma noch freie Bahn. Braucht do noch Blöcke. Pass auf, die Blättel hau die weg. Pass auf, do in Dächlein. Eigentlich hätt ich doch e bissel anders ausschauen sollen. Aber is mir nix aufgegangen, wie ich gemeint hab. Ja, pass auf, mei Dach, möcht ich draufhauen. Dann is es gleich mol fort. So, ein gekonnter Balken. So, do steht widder mol der Baum. Ein Dächlein, ja gut, die sind unten. Interessiert nix. Er prügelt jetzt mit die durch. Pass auf, so ein Schweinerummert. Brauchen wir doch nix. Check das aus, so mal. Wo kemmen die her? Da runden fehlt, wo soll das sei? Okay, fix. Eine gescheite Watte braucht er. Und da hab ich was da rein, du. Scheint irgendwas anderes. Alter, Bruder, komm weg.